السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. इस आयत का तर्जुमा यह है कि और बात के Wer ist besser als jener, der zu Gott ruft und sagt, ich bin einer der Gottes Gehorsamen? In diesem Vers hat Allah jene Eigenschaften zusammengefasst, die in einem Gläubigen vorhanden sein müssen. Ein wahrer Muslim, ein Gläubiger, ist jener, der diesen Dingen Folge leistet. Allah hat in diesem Vers 3 Eigenschaften genannt. Wenn diese 3 Eigenschaften in einer Person vorhanden sind, dann kann in seinem Leben eine große Veränderung, eine große Revolution hervorgerufen werden. Nicht nur in dem persönlichen Leben eines jeden Menschen, sondern auch in der Gesellschaft kann er durch seine Eigenschaften eine Revolution hervorrufen. Das sind 3 Dinge: zu Gott rufen, gute Werke tun und der Gehorsam, ein Vorbild an Gehorsamkeit zu sein und zu sagen, ich bin jemand, der allen Geboten Gottes und des Propheten Folge leistet oder gemäß meinen Kräften versuche, Folge zu leisten. Das sind Dinge, von denen das erste für den gläubigen Menschen ein Ansporn ist, religiöses Wissen sich anzueignen und dieses auch weiter zu vermitteln. Das lehrt einem Gläubigen, dass du der Welt zeigen sollst, was die Pflichten gegenüber Gott sind und wie du diese Pflichten erfüllen musst. Diese Eigenschaft erklärt uns, dass wir anderen beibringen müssen, dass Allah Rechte der Menschen geschaffen hat und dass ihr einander gegenüber verpflichtet seid, diese einzuhalten. Wie sollt ihr diese tun? Doch ihr könnt andere nur dann dazu aufrufen, wenn ihr einen Schmerz für andere Menschen im Herzen besitzt, wenn ihr einen Schmerz dafür besitzt, dass sie aus den Klauen Satans befreit werden mögen, wenn ihr
einen Schmerz dafür verspürt, dass die Gemeinschaft der Gläubigen wachsen soll, wer diese Eigenschaften besitzt und einen Eifer darin empfindet, die Menschen zu Gott aufzurufen, vor allem in solchen Zeiten, wo die Pläne Satans, um die Menschen von Gott fernzuhalten, durch verschiedene Ablenkungen ihren Höhepunkt gefunden haben, in einem solchen Zustand ist es wichtig, dass nur jener Mensch diese Anstrengung unternehmen kann, der sich vollends Gott widmet und sich aufmerksam gegenüber Gott macht. Die zweite Eigenschaft ist, dass ihr gute Werke an den Tag legen sollt. Das bedeutet, ihr selbst sollt euch darum kümmern, die Pflichten gegenüber Gott und den Mitmenschen einzuhalten. Ihr sollt euch nicht nur darauf aufmerksam machen, sondern ihr sollt ein Vorbild für andere sein, dass andere euch darin folgen. Sonst wird euer religiöses Wissen nutzlos bleiben und auch die Anstrengung, sich andere Menschen Gott zugewandt zu machen, wird nutzlos bleiben. Und wenn dieser Zustand herrscht, dann sind alle Anstrengungen für das Tabligh, für die Einladung zu Gott nutzlos und sinnlos. Das Wohlgefallen Allahs wird dadurch nicht erlangt. Und die dritte Eigenschaft, die Allah genannt hat, ist, dass ein wahrer gläubiger Mensch verkünden soll, dass er ein vollkommen gehorsamer Mensch ist. Das heißt, er glaubt vollkommen an die Gebote Gottes und an die Gebote des Propheten. Er glaubt nicht nur daran, sondern er macht diese zu einem Teil seines Lebens. Und dass er den Glauben der Welt vorzieht. Im Gehorsam gehört auch der Gehorsam zum Kalifen der Zeit und zum Nizam-e Jamaat dazu. Man kann nicht sagen, ich mache Tabligh, ich lade zu Gott ein und ich habe viel Wissen und ich brauche keinen Nizam. Das ist keine Art, die Gott gefällt. Allah hat in dieser Zeit eine Jamaat gewünscht und er hat diese Jamaat gegründet. Es ist wichtig, sich dieser Jamaat anzuschließen. Allah hat gesagt, sicherlich ist der Ruf zu Allah eine sehr schöne Sache. Aber genauso ist es wichtig, bekannt zu geben, Innani minal Muslimin. Ich gehöre zu den Menschen, die wahrhaft Gehorsam an den Tag legen. Genauso ist es wichtig, gute Werke zu tun, Tugenden zu tun, gute Werke an den Tag zu legen. Und die Ränge der Gottesfurcht können wir nur dann erlangen, wenn auch das Niveau des Gehorsams hoch ist. Bisweilen passiert es, dass Menschen, die fromm erscheinen oder die dem Glauben dienen, es scheint, dass sie kein gutes Ende finden. Allah sagt, ein gläubiger Mensch ein Mensch, der gute Dinge sagt, soll ein wahres Vorbild zeigen, und er kann nur dann ein vorbildlicher Mensch werden, dessen Taten auch in etwas Positivem resultieren, wenn er laut und deutlich verkündet, dass er ein gehorsamer Mensch ist.
dass er dem System und Nizam Gottes vollkommen gehorsam ist und diesem folgt. Und für uns Ahmadis ist dieses Niveau des vollkommenen Gehorsams dann erreichbar, und unser Tabligh wird nur dann erfolgreich sein, und unsere Tugenden und guten Werke können nur dann als wahre guten Werke gelten, als Amale Saliha, wenn wir dem Nizam Khilafat vollkommen gehorsam ist, das dem verheißenen Messias al-Islam gefolgt ist. Und wenn wir dem Nizam, das unter dem Khilafat arbeitet, unterstützen, dieses Nizam unterstützen. Wenn unsere persönlichen, individuellen als auch gemeinschaftlichen Anstrengungen dahingehend passieren, wenn jedes einzelne Mitglied der Jamaat und jeder Amtsinhaber und jeder Mitarbeiter und jeder Murabbi das Nizam versteht und die Pflichten gegenüber, die er gegenüber anderen hat, erfüllt, nur dann kann er erfolgreich sein. Es besteht kein Zweifel darin, dass Allah gemäß seinem Versprechen und gemäß der Prophezeiung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam den verheißenen Messias al-Islam geschickt hat. Und gemäß dem Versprechen geschickt hat, dass die Aufgaben, die er innehat, dass diese Aufgaben und diese Mission in Erfüllung gehen wird, inshallah. Einige Aufgaben gingen in seinem Leben in Erfüllung und andere waren vorgesehen für die Zeit nach seinem Leben, und diese gehen in der Tat in Erfüllung. Durch ihn ist auch die Botschaft des Islams bis ans Ende der Welt getragen worden, ist dabei getragen zu werden, und es gibt reine Seelen und Herzen, die im Schoße der Ahmadiyyat Platz finden. Allah schickt seine Gesandten für einen bestimmten Zweck, und er erfüllt diesen Zweck. Allah sagt im heiligen Koran: Kataballahu la'aglibanna ana wa rasuli. Wahrlich, Allah hat festgeschrieben und festgelegt, ich und meine Gesandten werden Erfolg haben und siegen. Auch dem verheißenen Messias al-Islam hat Allah dies offenbart, mehrmals offenbart, und gesagt, der verheißene Messias al-Islam erklärt diesen Vers und sagt: Es ist die Praxis Gottes, und seitdem er den Menschen auf der Erde geschickt hat, hat er diese Praxis erfüllt, dass er seine Gesandten unterstützt und dass er ihnen Sieg und Oberhand gewährt, so wie er sagt: Kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Und mit Sieg ist gemeint, genauso wie es die Absicht der Gesandten und Propheten ist, dass Allahs Botschaft in der Welt verbreitet wird und niemand dieser Botschaft widerstehen kann, genauso zeigt Allah durch Zeichen seine Wahrheit. Und jene Wahrheit, die diese Menschen, diese Gesandten verbreiten wollen, der Samen für diese Sache wird durch die Gesandten gelegt. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam: Allah hat seit jeher festgeschrieben und das zu seinem Gesetz gemacht, dass er und seine Gesandten immer obsiegen werden. Und da ich, sagt der verheißene Messias al-Islam über sich selbst, da ich sein Gesandter bin und von ihm geschickt wurde, ohne ein neues Gesetz und einen neuen Anspruch und ohne einen neuen Namen, sondern nur mit der Segnung des Khatamul Anbiya, des Siegel der Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und ich bin von ihm und ich bin seine Widerspiegelung. Deswegen sage ich, genauso wie Allah seit Adam
bis zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gezeigt hat, dass dieser Vers wahrhaftig ist, genauso wird dies auch für mich erfüllt werden. Jene Pflanze, die Allah durch die Hände des verheißenen Messias al-Islam in alle Ecken der Welt pflanzen möchte, diese Pflanze ist das Gesetz des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dessen vollendete Verbreitung in der Zeit und Ära des verheißenen Messias al-Islam vorgesehen ist. Wie der verheißene Messias al-Islam gesagt hat, dass diese Wahrhaftigkeit, die Allah in der Welt verbreiten möchte, Allah lässt durch die Hand der Gesandten diesen Samen pflanzen. Und diesen Samen hat Allah durch die Hand des verheißenen Messias al-Islam bereits gepflanzt. Den Samen der Vollendung der Botschaft des Islams. Und es gibt grüne Äcker, die er aufgrund dieses Samens gezeigt hat. Und durch das Nizam al-Khilafat sind diese Pflanzen auf der ganzen Welt gewachsen und gediehen. Und quasi jener Samen, den der verheißene Messias al-Islam gesät hat, den Allah durch ihn gesät hat, dessen Pflanzen verbreiten sich in allen Ländern der Welt. Es ist wie ein Garten, und die Gärtner wissen es, auch hier in diesem Lande. Wenn man Pflanzen in einem Gewächshaus züchtet, dann kann man sie überall hintragen und wachsen lassen und gedeihen lassen. Genauso ist die Erklärung des Heiligen Koran und der Garten der Erklärung des Heiligen Koran und der Botschaft des Islams, des verheißenen Messias al-Islam, so wie er dieses uns gezeigt hat im Lichte des Heiligen Koran, hat Platz gefunden und findet Platz in allen Ecken und Enden der Welt. Und die Welt ist dabei, die schöne Lehre des Islams zu akzeptieren. Es besteht kein Zweifel darin, dass durch den verheißenen Messias al-Islam die schöne Lehre des Islams und Botschaft des Islams auf der ganzen Welt verbreitet werden wird und verbreitet wird. Allah hat durch verschiedene Offenbarungen ihm frohe Botschaften darüber gegeben. Kataballahu al-Aghlibanna habe ich bereits erwähnt. Genauso gibt es weitere Offenbarungen. Beispielsweise möchte ich einige präsentieren. Yansurukumullahu bidini. Allah wird in seinem Glauben dich unterstützen. Das heißt, die Aufgabe, die du bekommen hast, das ist Allahs Religion, das ist der Islam. Dann gibt es eine Offenbarung. Yansurukallahu min indihi. Allah wird von sich aus dich unterstützen. Dann gibt es eine weitere Offenbarung. Wir kennen das ist eine sehr berühmte Offenbarung. Eine andere erst einmal. Eine andere Offenbarung. Ich werde dir Ehre gewähren in allen Ecken der Welt. Das heißt, die Ehre des verheißenen Messias al-Islam wird Verbreitung finden aufgrund der Botschaft des Islams und von Allah aus. Dann sagt Allah, und das möchte ich auch erwähnen, jeder kennt diese Offenbarung. Das heißt, ich werde deine Botschaft bis ans Ende der Welt tragen. Es besteht überhaupt kein Zweifel darin, dass seine Botschaft in allen Ecken der Welt Verbreitung finden wird. Und die Welt wird ihn als den wahren Liebenden des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und als einen Kämpfer des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam akzeptieren und ist dabei, ihn zu akzeptieren. Und wir sehen, dass durch MTA Allah auf der ganzen Welt die Botschaft verbreiten lässt. Ich habe bereits mehrfach gesagt, dass unsere weltlichen Mittel niemals
ausgereicht hätten bis zum heutigen Tag, dass wir einen Fernsehsender laufen lassen können, 24 Stunden, und in den Sprachen der Welt verschiedene Programme senden und in allen Ecken der Welt die Programme dieses Senders Verbreitung finden und in allen Ecken der Welt, in die verschiedenen Teile der Welt, meine Freitagsansprachen übersetzt werden. 6, 7 Sprachen sind es, die live übersetzt werden. Das alles sind die Versprechungen Gottes, die er an den verheißenen Messias al-Islam gegeben hat. Und durch meine Freitagsansprachen und Programme und durch verschiedene Programme von MTA gibt es reine Seelen, die Platz in der Ahmadiyyat finden. Ich bekomme viele Briefe, wie durch die Freitagsansprachen in MTA und weitere Programme Dinge passiert sind und die Menschen zu Ahmadiyyat gefunden haben und den Menschen Allah die Möglichkeit gegeben hat, die Ahmadiyyat zu akzeptieren. Vor 2, 3 Tagen gab es ein Programm aus Guadeloupe, ein Murabbi, es gibt einen Nau Ahmadi, der gesagt hat, dass ich die Ahmadiyyat kennengelernt habe, aber ich wollte kein Bad machen. Und durch die Freitagsansprachen wollte ich, nachdem ich diese gehört habe, habe ich mich dazu gezwungen gefühlt, Bad zu machen. Das sind die Werke Gottes und seine Verheißungen. Diese werden in Erfüllung gehen, inshallah. Das ist keine Fähigkeit, die wir oder unsere Hände getan haben und besitzen. Aber Allah sagt, ein wahrer gläubiger Mensch ist jemand, der Dawat ilallah macht, der zu Gott aufruft. Deswegen möchte Allah uns zu einem Teil dieser Aufgabe machen, die seine Aufgabe ist. Er hat bereits entschieden, dass dies passieren wird. Uns möchte Allah den Lohn dafür geben. Deswegen sollte jeder Ahmadi diese Wichtigkeit verstehen, dass die Aufgabe, die Allah sich selbst vorgenommen hat, dass man daran teilhaben muss und an dem Lohn teilhaben muss und dass man an dem Wohlgefallen Gottes teilhaben muss. Sie, die hier in Spanien leben, sollten Zeit dafür opfern, mindestens 1, 2 Tage im Monat sollten alle für das Tabligh widmen. Gemäß dem Naturell der Menschen sollten sie neue Wege suchen. Es gibt neue Ahmadis, spanische neue Ahmadis. Vor 2, 3 Tagen gab es einige Ahmadis, die mich trafen, diese Woche. Und sie sagten, dass wir hier mehr Tabligh machen sollten und wir sind nicht dabei, so viel Tabligh zu machen, wie es sein sollte. Und sie meinten, dass nicht einmal die Murabbian, außer vielleicht einem, richtig Tabligh machen und sie wissen nicht, wie das gehen soll, wie sie Tabligh machen sollen. Und sie sagten, wir zählen zwar zu Europa, aber unsere Natur ist anders als die der Europäer. Aufgrund der aktuellen Zustände sind wir zwar beängstigt vom Islam, die Menschen hier, aber gleichzeitig aufgrund der Herrschaft der Muslime in Spanien gibt es in uns auf unsichtbare Art und Weise eine Beziehung zu den Muslimen, die man ansprechen muss. Vor allem gibt es einige Gegenden, hier in Andalusia zum Beispiel, diese Provinz von Andalusien, die beherbergt solche Orte, wo diese Beziehung da ist und unsere Tabligh und die nationalen Abteilungen und auch die Sekretäre Tabligh der lokalen Jamaats und auch weitere Amtsinhaber sollten
gemäß den Zuständen Tabligh-Projekte planen, und die Khuddam und Ansar und Lajna sollten auch ihre Zeit opfern für das Tabligh. Hier wurden die Muslime mit Zwang, mit dem Schwert christianisiert vor 700-800 Jahren. Aber wir müssen mit Liebe und die schöne Botschaft des Islams die Herzen gewinnen. Die Vorstellung der Jamaat, die Vorstellung des Islams passiert durch großartige Art und Weise. Fernsehkanäle und Zeitungen schreiben über die Jamaat. Ein Chefredakteur, ein Redakteur einer Zeitung von Cordoba oder Malaga war es, der mich traf, und er zeigte mir, wie er über die Jamaat schrieb. Eine ganze Seite. In London gab es unser Peace-Symposium, und auch die spanischen Zeitungen waren anwesend und die Fernsehsender. Und ein Fernsehsender interviewte mich und zeigte dieses Interview und die Vorstellung der Jamaat. Und zeigte ein ganzes Programm dazu. Zeigte auch ein Interview von mir. Spanien ist nicht vergleichbar mit dem Zustand vor 30, 40 Jahren. Wenn wir heute die Botschaft nicht verbreiten, dann ist es unsere Schwäche, unsere eigene Schwäche. Hier in den verschiedenen Städten gibt es aus Marokko und anderen arabischen Ländern Menschen, die gekommen sind. Und man soll in deren Gegenden durch arabischsprachige Ahmadis und arabische Literatur Tabligh machen und arabische Literatur verteilen. Man soll die spanische Literatur und das, was mit spanische Literatur angeht und die Vorstellung angeht, so arbeitet seit einigen Jahren, schicke ich aus Großbritannien und Deutschland einige Jamia-Studenten, die Jamia absolviert haben und Shahid gemacht haben, schicke ich, bevor ich sie irgendwo hinschicke, nach Spanien, und sie gehen in jede Stadt und verbreiten diese Literatur. Und ich glaube, man hat bereits über 3 Millionen Menschen erreicht, und auch die neuen Murabbiyan von der Jamia, die hierher kommen, sagen, dass die Menschen in Spanien auf eine bessere Art und Weise bereit sind, diese Literatur zu lesen und zu akzeptieren. Und sie gehen mit uns mit Respekt um und lesen diese. Es gibt sehr wenige, die das wegschmeißen würden. Und viele lesen das und nehmen es dann mit. Genauso gibt es eine spanische Ahmadi-Frau, die in England lebt, in London. Sie ist auch die Frau von dem Sekretär Tarbiyat Nobain. Und ihre Familie lebt hier, ihre Eltern lebt hier, und sie kommt hierher und macht Tabligh in verschiedenen Universitäten. Sie kommt aus London und versucht hier Tabligh zu machen, wie sie die Botschaft des Islams verbreiten soll. Und was ist mit den Einwohnern, mit den Murabbiyan von Spanien? Warum können sie dies nicht tun? Die Ahmadis hier, die Amtsinhaber und Murabbiyan müssen eine feste Planung und ein Programm machen. Die die Spanier, über die ich bereits erwähnt habe, habe ich gesagt, dass wir die besten Wege des Tablighs, dass du mir die besten Wege des Tablighs in deiner Meinung nach mir schreiben sollst, und ich werde das auch hierher schicken, wenn es gut ist und sie das verstehen, dann sollten sie das auch befolgen. Aber das Eigentliche ist,
dass man miteinander harmonieren muss, dass man Egoismen weglassen muss und dass man das Interesse der Jamaat in den Vordergrund rücken muss. Und es ist wichtig zu verstehen, dass wir als Ahmadis unseren Verantwortungen nachgehen müssen und mit einem großen Eifer diesen nachgehen müssen. Nur wenn die neuen Murabian hierher kommen, um Flyer zu verteilen, dadurch wird der Sinn niemals erreicht werden. Ich habe diese nur deswegen geschickt, damit sie erstmal unterstützt werden, weil es hier eine kleine Jamaat gibt, sehr wenige Menschen gibt. Und zweitens, damit sie in ihren Herzen auch den Eifer für das Tabligh entwickeln. Oder zumindest diese Zurückhaltung des Tablighs und vielleicht die Ausrede, dass man die Sprache nicht gut kann, dass diese verschwindet. Die jungen Murabian, die hierher kommen, sie können nicht die Sprache, trotzdem gehen sie überall hin und verteilen die Literatur und erreichen ihre Ziele. Es ist wichtig zu verstehen, zu fühlen, dass Allah uns geschickt hat, um zu Gott aufzurufen und diese Aufgabe, die er dem wahren gläubigen Menschen gegeben hat, diese Aufgabe müssen wir hier erfüllen. Es ist ein Schmerz und ein Eifer, den wir dafür empfinden müssen. Und am meisten ist es die Aufgabe der Murabian, dies zu tun. Sie sind verpflichtet, verschiedene Wege des Tablighs zu suchen, den Menschen zu zeigen und die Mitglieder der Jamaat mitzuziehen. Der Sekretär Tabligh, der nationale Sekretär Tabligh, zeigt großen Eifer für das Tabligh. Er hat es mir nicht offensichtlich gesagt, aber ich glaube, dass er auch nicht so viel Budget hat und die Mitglieder der Jamaat auch nicht mitmachen. Es ist auch die Aufgabe des Amir Jamaat, wenn es ein Problem im Budget gibt, dann sollten sie dieses lösen, mir schreiben. Es gibt viele Kosten, die Markaz übernommen hat. Und der Sekretär Tabligh und die Murabian und die Mitglieder der Jamaat sollen Amir Jamaat unterstützen. So können wir die Herrlichkeit des Islams wiederherstellen. Das ist es, was der verheißene Messias al-Islam mit seiner Ankunft bezweckt hat. Den Zustand des Islams hat der verheißene Messias al-Islam erläutert und seinen Schmerz und dass Allah es möchte, dass diese Herrlichkeit des Islams wieder etabliert wird, dass die Überlegenheit des Islams auf der Welt etabliert wird und die Pläne der Feinde möchte Gott zerstören und wird dies tun. Und dafür hat Allah den verheißenen Messias al-Islam geschickt, um diese Jamaat zu gründen. Und Allah wird die Herrlichkeit dieser Jamaat nun zeigen. Und der verheißene Messias al-Islam sagt, diese Zeit ist eine sehr gesegnete Zeit. Allah hat in diesen Tagen durch seine Segnung die Herrlichkeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zeigen wollen und hat entschieden durch seine Segnung, dass er die Herrlichkeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zeigen möchte und er wird vom Ungesehenen heraus den Islam unterstützen und dafür hat er die Jamaat gegründet. Ich möchte die Menschen fragen, die in ihren Herzen einen Schmerz für den Islam besitzen und in ihren Herzen eine Ehre besitzen für den Islam, sollen sagen, gab es eine andere Zeit als diese, wo mehr Leid und Spott für den Islam übrig war und für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und der heilige Koran noch mehr entehrt wurde? Und ich bedauere den Zustand der Muslime zutiefst. Und ich bin manchmal so berührt, dass ich
sehr aufgewühlt bin aufgrund dieses Schmerzes, warum sie überhaupt keine Ehre für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und den Islam besitzen. Hat er denn nicht diese Ehre gespürt, dass er eine Jamaat gründen möchte, um die Gegner des Islams ruhig zu stellen? Und Allah und seine Engel lobpreisen den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und wenn er verspottet wird, wie wichtig war es, dass er auch zeigt, eine Gegenmaßnahme trifft. Und Allah hat dafür diese Jamaat gegründet, die Jamaat Ahmadiyya. Und er hat mich geschickt, sagt der verheißene Messias al-Islam. Ich bin geschickt worden, damit ich die verloren gegangene Ehre des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wieder etabliere und die Wahrheit des heiligen Koran der Welt zeige. Und all dies passiert und geschieht. Aber diejenigen, die vor ihren Augen Schleier haben, die können diese nicht sehen. Sie können diese Sonne nicht sehen. Das ist eine Sonne der Jamaat, die aufgegangen ist. Und es gibt so viele Zeichen, die die Menschen gesehen haben. Wenn man diese Zeichen versammeln würde, dann wäre ihre Anzahl so groß, dass nicht einmal ein ganzes Heer eines Königs mithalten könnte. Es gibt so viele Zeichen für die Wahrhaftigkeit der Jamaat, dass man diese nicht mal einmal aufzählen kann. Der Islam wurde verspottet. Deswegen hat Allah aufgrund dieses Spottes die Herrlichkeit dieser Jamaat gezeigt. Und wir sind Zeugen davon, dass Allah dies tut. Auch hier gibt es die Presse und die Menschen, die sich aufmerksam machen, die aufmerksam werden. Und in anderen Ländern der Welt gibt es auch große Bewegungen. Diese Dinge sind in der Tat bezeugen die Aussage des verheißenen Messias al-Islam und die Makel, die Mängel, die vorhanden sind, wie ich gesagt habe. Allah selbst tut diese Aufgaben, aber er möchte, dass wir uns daran beteiligen und wir sollten uns daran beteiligen auf eine eifrige Art und Weise. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam uns, wenn ihr euer Leben verlängern sollt, dann sollt ihr in Tabligh beschäftigt sein. Er sagt, alle Menschen wissen nicht, was sie tun sollen, und es gibt Menschen, die meinen, dass es ausreicht zu essen und zu trinken und Kleidung zu tragen und das ist der Sinn ihres Lebens, und sie sorgen sich um nichts anderes als dies. Wenn diese Menschen an den Pranger gestellt werden, dann gehen sie vorüber. Aber diejenigen, die dem Glauben dienen, sie müssen diese Aufgabe bis zum Ende tun. Und wenn der Mensch möchte, dass sein Leben segensreich und erfüllt und lang ist, dann soll er für den Glauben leben und sein Leben dem Glauben widmen. Und er soll wissen, dass man Allah nicht betrügen kann. Derjenige, der versucht, Gott zu betrügen, er soll wissen, dass er sich selbst betrügen wird und er wird zerstört werden. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, es gibt kein besseres Rezept für ein längeres Leben, als dass der Mensch mit Aufrichtigkeit die Herrlichkeit des Wortes Gottes verbreitet und dem Glauben dient. Und das ist heutzutage ein sehr schönes Rezept. Denn der Glaube benötigt heute solche Diener der Jamaat. Und wenn das nicht in eurem Leben vorhanden ist, dann wird euer Leben nichts bringen und es wird vorübergehen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam machte uns auf das Tabligh aufmerksam und er sagte zu Hazrat Ali radhiyallahu ta'ala anhu, und das ist eine goldene Ermahnung für uns. Einmal sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu Hazrat Ali, in der Tat, wenn durch dich ein Mensch die Rechtleitung findet, dann ist es viel besser, als wenn du viele rote Kamele finden würdest. Rote Kamele waren zu jener Zeit etwas extrem Wertvolles. Derjenige, der rote Kamele besaß, war einer der reichsten Menschen.
Und er sagte, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, dass diese weltlichen Güter nichts sind gegenüber dem, dass du Tabligh machst und dass du zu einem Mittel für die Rechtleitung für andere Menschen wirst. Sie sollen ruhig auch hier Geld verdienen, aber auf jeden Fall ihre Zeit auch dem Tabligh widmen. Ich habe 1-2 Tage im Monat gesagt, es ist eigentlich mehr, was sie machen sollten. So werden sie sowohl in der Welt erfolgreich sein, als auch Gott erlangen und Gott zufriedenstellen. Ich habe am Anfang bereits gesagt, dass durch das Tabligh auch ihr religiöses Wissen sich steigern wird. Dann hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, derjenige, der zu etwas Gutem aufruft, wird so viel Lohn bekommen, wie derjenige, der diese Dinge selbst tut. Und er wird nicht weniger Lohn bekommen. Das ist die Erklärung des Verses, den ich am Anfang rezitiert habe. Wer ist besser als derjenige, der zum Wege Gottes aufruft? Er bekommt den Lohn des Rufes und auch den Lohn desjenigen, der diesem Ruf folgt und rechtgeleitet wird. Derjenige, der Da'wat ilallah macht, der zu Gott aufruft, wird sowohl weltlichen Lohn bekommen, wird auch im Leben gesegnet werden, als auch den Lohn dieser guten Tat bekommen. Wenn sie die Erben der göttlichen Segnungen werden wollen, dann ist es für uns wichtig, dass wir für das Tabligh und für die Rechtleitung der Welt Zeit opfern. Dann sagt der verheißene Messias der Islam zu uns für diesen Dienst an den Islam: Jetzt ist wenig Zeit übrig und ich sage immer wieder, dass kein junger Mensch glauben soll, dass sein Alter 18 oder 19 Jahre ist und er viel Zeit hat. Ein gesunder Mensch soll nicht stolz auf seine Gesundheit sein und kein Mensch, der einen guten Zustand besitzt, soll auf seine Herrlichkeit stolz sein. Das ist die letzte Zeit, das ist die Zeit der Revolution. Allah möchte prüfen den Wahrhaftigen und den Lügner. Jetzt müsst ihr Wahrhaftigkeit zeigen. Und das ist die letzte Chance, die euch gegeben wurde. Diese Zeit wird nicht noch einmal kommen. Das ist die Zeit, alle Prophezeiungen der Propheten gehen in dieser Zeit in Erfüllung. Das ist die letzte Möglichkeit der Wahrhaftigkeit, die den Menschen gegeben wurde. Danach wird es keine Möglichkeit mehr geben. Wie unglückselig ist jener Mensch, der das aus der Hand gibt. Dann sagt der verheißene Messias der Islam, es bringt nichts, nur den Worten nach das Bet zu machen. Ihr sollt versuchen und beten, dass er euch wahrhaftig macht. Ihr sollt nicht müßig sein, sondern stark sein. Und jene Lehre, die ich präsentiert habe, sollt ihr befolgen. Ihr sollt alles tun, um diese zu befolgen. Und ihr sollt auf diesem Weg gehen, den ich euch gezeigt habe, wie ich in der letzten Freitagsansprache auch gesagt habe. Arche Noah ist ein Buch, in dem die Lehre des verheißenen Messias der Islam erklärt wurde, und jeder Ahmadi soll diesen Teil der Lehre lesen und das ganze Buch Arche Noah soll er lesen, wie der verheißene Messias der Islam dies gesagt hat. Und die Möglichkeit des Tablighs, die wir bekommen, und die guten Werke, die wir tun dürfen, diese Aussagen von Arche Noah führen uns dorthin. Das ist die Lehre, die uns zu einem wahrhaftigen Gläubigen machen kann. Der verheißene Messias des Islam sagt weiterhin: Die Menschen sagen La ilaha illallah, mit ihrer Zunge bezeugen sie den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sie beten, sie fasten, aber in der Tat haben sie keine Spiritualität mehr. Und auf der anderen Seite tun sie dies nicht
diese Dinge mit Wahrhaftigkeit und als gute Werke. Die Aufgaben, die die Muslime tun, sind keine guten Werke mehr. Und die Aufgaben, die sie tun, ist nur eine Gewohnheit. Nur nach der Gewohnheit tun sie dies. Sie haben überhaupt keine Aufrichtigkeit. Was ist der Grund dafür, dass sie nicht die Segnungen der guten Werke empfinden? Ihr sollt wissen, solange nicht mit wahrhaftigem Herzen und mit Spiritualität diese Aufgaben getan werden, wird dies nichts bringen. Und diese Aufgaben werden euch nichts bringen. Gute Taten sind nur dann gute Taten, wenn sie frei von Unfrieden sind. Saleh und Unfrieden sind Gegensätze. Derjenige ist wohltätig und ein frommer Mensch, der nicht Unfrieden hat im Herzen. Diejenigen, die anderen gegenüber nicht frei sind von Unfrieden, deren Gebete werden ihnen nichts bringen und sie werden frei von Spiritualität sein und nicht wahrhaftig sein. Was ist die Bedeutung der guten Werke? Der verheißene Messias al-Islam sagt, ihr sollt wissen, dass Allah auf die Seele und auf die Spiritualität schaut. Er schaut nicht auf die Oberfläche. Er schaut auf das Innere. Ob unter den Taten Egoismus ist oder wahrer Gehorsam zu Gott. Manchmal wird der Mensch betrogen von den oberflächlichen Dingen. Derjenige, der das Tasbih in der Hand hat oder Tahajjud oder etwas anderes verrichtet, sagt dem Augenschein nach etwas Gutes. Und die Menschen denken, er ist ein frommer Mensch. Die Menschen denken, dass er ein sehr wohltätiger und frommer Mensch ist. Aber Allah mag nicht die oberflächlichen Menschen. Diese Oberfläche mag er nicht. Allah liebt dies nicht und kann nicht Wohlgefallen daran finden, solange nicht mit Treue und Wahrhaftigkeit gearbeitet wird. Der oberflächliche Glanz und die Schale, das alles mag Allah nicht, sondern das kann Allah nicht zufriedenstellen, solange nicht Treue und Wahrhaftigkeit vorhanden sind. Ein treuloser Mensch ist wie ein Hund und ein Geier, ein Aasfresser. Diese Menschen schauen zwar aus, als ob sie rechtschaffen sind, aber es gibt verborgene, schlechte Dinge, die sie besitzen. Was sollen wir mit den oberflächlichen Gebeten machen? Diese oberflächlichen Taten bringen dem Menschen nichts. Solche Taten, in denen nicht die Gottesfurcht und sein Wohlgefallen vorhanden sind, können keinen Lohn bringen. Ein solches Tabligh wird auch nutzlos sein, egal wie viel sie tun. Deswegen sollten sie auch diesem Umstand ihre Aufmerksamkeit schulden. Über die Vollbringung von guten Taten sagt der verheißene Messias al-Islam, derjenige Mensch, der möchte, dass sein Glaube übrig bleibt, der soll in guten Werken voranschreiten. Das sind die spirituellen Werke, die er tun muss. Und wenn dein Glaube fest sein soll, dann sollst du gute Werke tun. Schaut auch auf die Menschen, die freveln, sie besitzen keinen Glauben an Gott. Deswegen heißt es im Hadith, wenn ein Dieb stiehlt, dann ist er kein gläubiger Mensch. Und wenn ein unzüchtiger Mensch Unzucht betreibt, ist er kein ungläubiger Mensch. Das bedeutet, dass sein fester Glaube erschüttert ist und er verloren gegangen ist. Unsere Jamaat sollte gute Werke tun. Wenn sie auch so bleiben wie andere, dann haben sie überhaupt kein Merkmal, das sie unterscheidet von anderen. Allah wird nur dann euch
vergeben, wenn ihr mit Gottesfurcht ihn zufriedenstellt. Ihr sollt wissen, er, Allah, ist nicht mit einem Menschen verwandt. Man kann nicht durch Worte irgendwas erreichen oder durch irgendwelche Verheißungen und Versprechungen, solange keine Treue da ist. Wahrer Gehorsam ist wie ein Tod. Wer dies nicht tut, er spielt Schach mit Gott. Er ist zufrieden mit Gott, wenn es ihm gut geht, und wenn er keinen Wunsch hat, dann ist er mit Gott nicht zufrieden. Aber ein gläubiger Mensch kann dies nicht tun. Wenn ihr niemals erfolglos seid, dann würde die ganze Welt doch an Gott glauben, aber ihr sollt ein Merkmal, ein Kennzeichen haben, und das Kennzeichen ist die Treue und Gehorsamkeit zu Gott, und nur mit ihm wird Gott zufrieden sein. Die guten Werke sind nur dann gute Werke, wenn ihr also gehorsam seid, wenn euer Gehorsam auch vollkommen ist, wenn das für das Wohlgefallen Gottes getan wird. Wenn die Wand der egoistischen Triebe gestürzt wird, und nur dann, man soll nur ein Ziel haben, dass wir hinter unserer jeder Tat das Wohlgefallen Gottes vor Augen haben müssen. Das ist wahrer Gehorsam, und nicht, dass wenn es nicht nach den eigenen Wünschen geht, dass man dann sich beschwert. Wir sollen immer wissen, dass falsche Beschwerden an das Nizam auch vom Nizam wegführen und von Khilafat wegführen, vom Glauben wegführen und auch von Gott wegführen. Das habe ich gesehen, das haben wir gesehen als Ende einiger Menschen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, unsere Waffen des Erfolges sind Istighfar, Reue, Wissen für den Glauben, die Herrlichkeit Gottes, die 5-maligen Gebete. Das Namaz ist der Schlüssel für die Erhörung der Gebete. Wenn ihr das rituelle Gebet verrichtet, dann sollt ihr darin beten, Bittgebete sprechen und nicht müßig sein. Und ihr sollt jede schlechte Tat meiden, egal ob es in Bezug auf Gott oder in Bezug auf die Menschen ist. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir die Botschaft des verheißenen Messias al-Islam verstehen und verbreiten und zu einem Teil des Sieges werden, dass wir Reue zeigen, Istighfar machen, beten und die Tabligh-Arbeit machen, dass wir die Rechte Allahs und der Mitmenschen erachten. Das sind die Rechte, die uns aufmerksam machen, gute Werke zu tun. Möge in jeder unserer Aufgabe Gottes Wohlgefallen unser Ziel sein, mögen wir zu den treuen Menschen gehören. Und wenn wir dies tun, dann wird inshallah gemäß den Verheißungen Gottes werden wir auch die Tage des Erfolges und Sieges des Islams sehen. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر